hatte meine Seele in ruhiger Deckung mit denen des äußeren Geschehens lagen, war trügerisch. In den Gegenden, die ich nun wieder betrat, waren Gut und Böse, Chaos und Harmonie in Reinheit nirgends mehr zu erkennen. Gemeinsame Schuld durchmengte alles, Verantwortung verkettete alle und schien niemandem mehr die Möglichkeit zu lassen, wenigstens in sich selbst eine Utopie entstehen zu lassen. Dieses delikate Gebilde wurde von harmlosen Bösartigkeiten wie in einem Kaleidoskop unrettbar verwackelt.